La la. Aber da, weißt du, so geil, von da oben schaust, der Surfer baut genau ein schönes Viereckli auf, Mann. Einfach rundum ist einfach viereckig, Mann. So geil. Ich komme! Hey! Du musst anders Ausdauer haben in den Armen, haben, dass du so weit aufklettern kannst. Sally! Sally! Wow, ey, das ist ja. Wow. Weißt du, was ich meine? Da kannst du jetzt abschießen, schau. So geil. Ja, Aber eben, warte, es ist ich schon recht muss schnell hoch, ne? meine Hand ausschütteln. Sie ist mir eingeschlafen. Oh Mann. Aui. Ja, gib mal Wollen über, Mann. Ja, also von da sieht es wirklich böse hoch aus. Schalalalalalalalala. Ah, warte, ich kann es ja auch schneller machen. Plöpp, plöpp, plöpp. Ist das alles? Ja, jetzt. Das langt 3 Sekunden, Mann. Gang mal von unten schauen, wie das aussieht. Wow, das ist ja. Okay. Jetzt will ich Mut so landen. Mucho grande! Oh shit. Ah, Kacke. Hey, du traust auf dem Rand runter zu laufen, Mann. Ich bin froh, wenn ich die Wand mal fertig habe, da, dass nicht mehr runtergehen kannst. Ja, das ist andere Liga im Fall. Ist verdammt lustig. Ist das nicht schön? Hure schön. Wow. Wenn ich jetzt dich da würde runterschöpfen, würde das etwas machen? Hey, hör auf. Ja. Es ist eigentlich gar kein Flügel, es ist nämlich eine Wolke, die wir bauen. Ja, ey. Wolke 7. Eigentlich könnten wir jetzt da oben ein Wasser rein tun, nachher weißt du, geil. Ein Wasser? Ah ja, voll. So eine, was sagen wir dem? Niagara-Fall von der Wolke, Mann. Der stärkste Regen auf einem Quadratmeter. So. Also. Jetzt kommt wieder. Jetzt kommt Ja, aber wieder. wenn ich jetzt dir würde sagen, Nein, du sagst jetzt einfach nichts. Dass du jetzt alles abbaust und höher oben machst. Nein. Aber geht es echt noch höher rauf? Also höher, viel höher, höher. Also ich glaube, es geht bis auf 265, 56. Ja gut, so hoch wird ja der Flüger auch nicht. Ja, Nein. ja, jetzt bin ich auf dem höchsten. Ist schon hure schön. Schön. Sieht geil aus. Der Dschungel sieht echt geil aus. Und der Pizza Hut Hut. So, kommen wir wieder runter. Schalalala. Was ist eigentlich die Wolke rechts, also da über? Warum sieht die, das sieht aus wie so eine Giftgaswolke? Ja, voll. Nur ein Terroranschlag, ey. Ja, sie zieht an uns vorbei. Hast du noch Wolle? Du bist schon ein Schwein, ey. Das gibt's gar nicht, weißt du? Hey. Ich habe dir das Wolle hergebaut, Mann, als Trampolin, ey. Ja, genau. So. Jetzt müsste ich eigentlich nur noch die Leiter treffen da. Wow. La la la. Das ist geil. Das ist wie ein Lift. Irgendwie. Bzzz. Was, die Hure Ding? Ja, die Hure Leiter, weil beim Runtergehen musst du nicht drücken, kannst du einfach schauen. Tralalala. Ja, ich habe da wieder Löcher drin, der Server baut nicht schön auf. Weißt du, was ich meine? Was denn? Ich glaube, ich tue das zweite Baumhaus knicken und mache dort das, was ich machen wollte. Weißt du, was ich meine? Voll easy. Ja, voll, ich glaube, ich mache es so. Weil, ja, es sieht nämlich ein bisschen kosmetisch aus irgendwie. Ja, eben wieder Pizza Hut, Mann. Pizza Hut. Ja, also da kann ich es gut abbauen. Miau. Miau. So, hey, das geht im Fall eine Ewigkeit, ich sag das ey. Ja, das machst du schon gut. Ja, ich! Ja. Was ist denn das da für ein Hurschlauch? Ah! Hast du das so gebaut, die Liane, wie ein Viereck? Hure geil. Was denn? Weiß gar nicht. Hure schön. Also theoretisch habe ich jetzt natürlich nicht alles dabei, was ich dafür brauche. Hin und her und her. Also ich habe im Fall noch 19 Wolle, hä? Ja, da muss ich dir etwas sagen. Was denn? Du musst go Wolle farmen. Ich habe nicht einmal eine Schere, Mann. Eine Schere? Ja, ich kann dir schon scheren. Warte, ich verhaue noch schnell die Grauen da. Sicher nicht. Soll ich noch eins breiter oder soll ich jetzt oben zusammen? Oh, wie sieht es von unten aus? Wie breit hast du jetzt die Breite? 4. Also 2 Grad, 2 gleich und dann immer eins rauf. Ah, warte, ich sehe es von da nicht. 1 Minute. Es langt vorig im Fall. Ja, jetzt ist es so breit, dass es eigentlich von der Länge vielleicht schon fast nicht mehr stimmt. Wenn ich dich wäre, ich würde einfach hinten anfangen und nach vorne bauen. Und dann siehst du ja gerade, ob du es länger musst machen oder nicht. Wie meinst du? Weißt du, dass das Heck vom Flüger hinten anfährst und dann siehst du ja gerade, wie... Also breiter würde ich es nicht mehr machen jetzt. Wenn du von da unten schaust, das sieht wirklich... Du musst mal runterkommen, wenn ich dich höre. Ich würde mal runterkommen. Alles. Weil es sieht wirklich aus, als ob es nur ein bisschen höher wäre. Also ja, das kannst du irgendwie von da gar nicht so einschätzen. Okay. Einschätzen. Ja, verhau schnell die Grau, dann komme ich runter. Ja, jetzt machst du einfach ein Graus. Nein, Mann. Es hat alles seinen Sinn, Mann. Alles seinen Sinn. Sie Sinn? Sie sind. Ja, jetzt muss ich schnell... Also. Wo soll ich die abbauen? Ich muss ein paar Setzlinge haben. Setzlinge. So, das Letzte. Das Letzte? Das Letzte. Ich kann doch den schnell abbauen. Ich habe im Fall das Gefühl, ich verfehle die huere Leiter, weißt du. Wie musst du aber, dass du nicht stirbst? Hey, schon wieder ein Creeper, hey. Was ist mit denen nicht gut, Mann? Schau, jetzt ist er im Wasser, jetzt kommt er nicht mehr vorwärts. Komm. Komm, komm. Put, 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 put. Hui! Er ist echt in einem Lift. Durchgehen. Hey, der Creeper ist doch... Hinten hat Schneegebiet, Mann, hast du gesehen? Ja, das habe ich gesehen. Schnee ist hässlich. Ja, ich sage noch. Einfach so eine Spitze, Mann. Hey, die Leiter ist ja ewig lang, ey. Fick die, ey. Natürlich. Aber wirklich, jetzt, du bist ja schon hure lang dran. Ich sehe dich ja jetzt runterkommen. Die hure Entfernung ist irgendwie so nicht so richtig, weißt du? Also ja, siehst du nicht so gut. Wenn ich jetzt schaue von da unten, sieht das aus, als ob du mega langsam runterkommst. Okay. Hm. Das sieht auch aus. Sally! Sally! Schön gewesen. Wunderbar. Wunderbar. So. Nein, ist ja wohl chill. Ey, das ist mega verwirrend, ey. Was? Das Teil dort oben, Mann. Gell? Ja, wenn es fertig ist, sieht es sicher anders aus. Darum, eben, ich würde von hinten anfangen. Nein, es ist nur verwirrend, dass wenn die Sterne sich drehen, nicht? Aha. Du meinst mega, das Ding geht mit, irgendwie. Uhren durch, ey. Scheiße. Ja, ich würde sonst einfach weniger Alkohol trinken am Abend. Nein, wenn du laufst und ein bisschen schaust und immer dort rauf schaust, Mann, dann meinst du wirklich, das Teil geht mit. Ja, ein bisschen. Ja, aber ist hure durch. Das ist wie echt. Ja eh. Ja, da hat so 1000 Zombies, Mann. Wo bist du? Poulet. Wupp. El Bulletti. El Bulletti, ich könnte eigentlich mal mein Schwert Ist nicht das liefern. Gleiche wie Spaghetti. Ich habe ja noch 19 Wolle da. Hm. Und Spaghetti Also gib mal Schere rüber, Mann. mit chli Bulletti. Ey, hör auf, ich bekomme Hunger, ey. Da ist die Schere. Hast du sie? Jupp. Hä? Jupp. Schon? Ja. Ich könnte eigentlich gerade noch... Hast du noch Weizen? Nein. Musst abbauen. Abhauen. Musst abhauen. Hau doch ab. Ja, aber geht doch nicht. Was? Ah, ich kann doch nicht einfach abbauen. Mal. Also. Wegen warum nicht? Ich weiß auch nicht. Ich bin noch immer ein bisschen leicht verwirrt mit, oder? Weißt du, was ich meine? Der ganzen Konstellation. Was? So, also, wenn man jetzt sieht, was ich mache, weiss man auch schon, was ich machen will. Pflötsch, Pflötsch, Pflitsch und Pflatsch. Die sind gar noch nicht gut, Mann, all die huren Weizen da. Hut oder gut? Ja, aber nichts gut. Keine Hut. Keine Pizza-Hut. Ich tu jetzt auch einen Hut abbauen, gell? Okay. Der hure Hut. Abbauen ist so schön, ich mag So. das so gern. Tralalalala, lalalala. Jetzt pflanzen wir die Scheiße wieder. Ja, Nacht könnte man auch irgendwie so abstellen. Das ist wie im richtigen Leben, ich komme fast an, ist einfach schon wieder Nacht. Schon ist wieder nackt. Ja. Ja, und was machst du jetzt genau? Ich tue jetzt da wieder Pflanzen, Mann. Was? Und dort tue ich Schöfli. Ja, das ist der hure Weizen. Le Jafé. Ja, ich muss Wolle haben, Mann. Etwa 500'000. Ja, es braucht brutal viel. He. Was tust du die Schöfli noch ein bisschen züchten, oder was? Ja. Nein. Das ist doch eben schon fertig. Überlebe ich echt da? Ja. Wow! Ah, jetzt haben gemeint, Creeper sich dort. Hey. Dabei ist es noch so eine blöde Liane. Lölian. Lölilan. Was ist das gewesen da? Flüger? Da habe ich doch den auch noch drin. Dem. Und der Terrent. Ja. Hä? So. 37 hat's gegeben. Voll billig. Ja, es wird Tag. Es wird wieder Tag. Ja, aber wir müssen irgendwie... Das Feld ein bisschen vergrössern. Ja, oder? genau. Weizentechnisch ein bisschen anders technisieren. Ja, aber ich weiss nicht, ich persönlich... Die Meinung, die ich persönlich habe, interessiert ja schon niemand, aber... Das ist eigentlich so, ja. Aber meine persönliche Meinung ist, ich würde jetzt nicht unbedingt so eine hure Erntemaschine bauen, wie zum Beispiel à la Gronk. Nein, das ist... Nein, das ist hey, einfach... Creeper! Fick dich, du Wichser, was machst du da? Du bist selber ein Wichser, hey, red doch nicht immer so wüst mit mir. Ja, bist du ein Creeper, oder was? Creepers, Creepers. Nein, aber was hast du sagen? Ja, eben, ich würde es eigentlich nicht unbedingt so machen, oder? So ein Dings. Nein, eh nicht. Ich würde einfach ein riesiges Feld machen. Eigentlich schon, ja. Und ich habe, glaube ich, schon gesehen, wo ich das... Ja, warte, jetzt soll ich das da unten machen. Ich könnte das auch da unten machen. Und dieses kann man ja als Dekoration lassen. Welches? Das Kleine, das wir jetzt haben. Aha, ja. Hm, soll ich es ein bisschen weiter weg oder gerade hier neben der Stadt zu? Neben der Stadt, Mann. Fragen über Fragen. Also, ne. Ja, bist runtergefallen. Gestorben. Hauptsache, du freust dich, du Pen. Aber wie hast du das geschafft? Ja, ja, das ist ganz einfach. Du gehst ganz hoch aufs Baumhaus. Aha. Da stehst du am Rand her, wo kein Hag ist. Und dann bewegst du dich ein bisschen und ja, dann solltest du es eigentlich schaffen. Ja, voll easy, muss ich mal probieren. Ja, es ist eigentlich ganz einfach, also. Ja, easy, wenigstens nicht zu weit weg. Ja, also dann tue ich da schnell. Ah, scheiss mich jetzt an, wieder dort raufgehen. Ich tue mir einfach so ein saures Tablet craften. Das Tablet. Ein Tablet. Und der Oh, tue ich. Gangbang, Gangbang! Wo ist ein Gangbang? Da, Mann, bei diesen huren Schafen, sind alle rübergefallen. Aha. Das darfst du nicht sagen. Was, Gangbang? Mhm. So, Weiss auch nicht. Nein. Ist das ein böses Wort? Ja, das. Ja. Voll easy. Hey, der Creeper ist einfach voll gekillt, Mann, bei den Kühen innen. Was läuft? Ja, du, ja, voll easy. Kannst sagen, was Ich du bin willst. rübergefallen, Mann, über den Schafen, ey. Warte mal. So. Chill jetzt, ey! So. Chili. Der Creeper ist einfach dort bei den Kühen innen, Mann, am Rumcampen. Campen. Ja, Mann, er ist einfach dort und wartet. Chili Beans. Chili Beans. Hey, der Schaf. Du magst echt nicht nachher mit abscheren, Mann. Gell? Aber es ist gleich mühsam. Das ist ja so. Hast du jetzt noch ein paar gezüchtet? Ja, jetzt sind etwa 300 da drin, ey. Ja, ist aber immer noch zu wenig. Das ist schon ein bisschen so. Aber das Gehege ist geil, Mann. Einfach riesig, ey. Das ist cool, ja. Aber ich glaube, es wäre noch cool, wenn es eine Fläche wäre. Wäre es einfacher, um das Zeug zu ernten, ne? Ja, aber eine Fläche, das ist ja so künstlerisch, so künstlich. Weißt du schon, was du meinst? Oder? Weil die Bauern, die haben auf der Alp auch nicht einfach Oh, sicher. flache Fläche. Nein, die haben Berg und Scheissdreck. Berg und Scheissdreck. Oh, verpiss dich, Mann. Ja. Ich tue Gib mir jetzt da. deine Kohle. Ich weiss jetzt noch nicht genau, wie gross das ich soll machen, aber ich budele jetzt einfach mal. Was machst du jetzt eigentlich genau? Ich mache ein überdimensional grosses Feld. Aha, okay. Ja, und dieses hast du schon probiert, Mann. Funktioniert das? Was? Ja, es ist am Tun, ja. Aha, voll easy. Also ich kann ja eigentlich sagen, was es ist. Es gibt einen Baum auf dem Baum. Weil man hat ja gesehen, was ich gepflanzt habe. Ja. Also theoretisch sollte ja jetzt dort ein Baum wachsen, aber ob es wirklich geht, ich weiß es nicht. Es sollte eigentlich schon, ich habe das ja früher auch gemacht. Ich habe das auch schon mal gemacht. Einfach mit normalen Bäumen. Das hat funktioniert. Das hat funktioniert, ja. Ja, da geht's mit denen eh auch. Ja, ich denke so. Ich glaube, die brauchen auch ein bisschen länger zum Machen, so weißt du, wenn du da die 4 Setzlinge nebeneinander setzt. Ja, das kann schon sein. Ja, dafür gibt's einen Riesenbaum nachher. Der wird sicher köstlich. Köstlich? Köstlich? Ja, es ist So. einfach so schön. Wie viel Wolle haben wir jetzt da, Mann? Ich bin ewig am Ernten, Mann. Ich habe ein 64er, 21 und 20 graue, ey. Es geht einfach ewig, Mann. Ja, da gibt dir mal ein bisschen Mühe. Ey, ich bin da wie ein Profi, Mann, am Abscheren, ey. Entschuldigung. Mal schauen, wie gross das Urfeld wird. Einfach anders abartig gross. Schon gut. Ja, ich mache das so. Und da tue ich so. Gut, ich hab die Schere so lange aus, ey. Ah, jetzt ist ja genau kaputt gegangen. So, also, dann tue ich jetzt da noch schnell ein paar Steine raushauen. Mal da habe ich eine. Plapp, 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 plapp. Plapp, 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 plapp. Schafscheren macht so Spaß. Ja, man merkt's, wie du Spaß dran hast. Hey, die Kuh ist grün. Schon. Er ist Gott, aber- BSE, Baby, ey. B7. Die hat sicher BSE, Mann. Ja, ich, Mann, er ist gewachsen, aber schau nach, Mann, der Käb ist ja peinlich, ey. Wo bist Ist das ein Witz? Der Baum ist gewachsen, aber der Käb ist verdammt klein. Du? Ich sehe ihn gar nicht, das Baum ist im Weg. Das ist ja voll billig, hey. Ja, dann machst du halt noch einen dritten. Muss ich nach der grad schnell reklamieren. Was, noch ein dritter? Aha, ja gut, könnte ich eigentlich. Ja. Ah ja, voll easy. Ah ja, Voll, gell? Voll, hey, gell? hey, anders. Aber ich muss noch ein bisschen Setzling setzeln. Also Dann sammeln. machst du mal Setzling. Setzling. Es hat da in der Kiste drin, hat's doch nicht. Ja, aber nicht Dschungel, oder? Oder schon? Keine Ahnung. Wie geht jetzt das? Wie geht's denn Hure? Also, da brauche ich sicher grad zwei. So und so. Gut. Ich kann wieder ein bisschen paaren da mal zwischendrin. He? Panik. Gangbang! Ja, wie groß soll ich das machen? Ich bin ja so. Ja, das wird jetzt ewig gehen, bis ich das da alles abpflanzt. Wow, Terror! Ja. Hallo? Wieso wird das Was ist wieder? mit denen da? Wieso geht das nicht? Ich hab gemeint, die gehen nicht mehr zurück da. Was Sind soll die noch nicht geschlechtsreif? So, jetzt habe ich alle verhauen. Scheiße, da muss ich dann doch zuerst die Samen holen. Le Samen. Chill jetzt, Mann, ey, scheisse. Chillwitz. Sicher sind voll am Übergehen, ey. Wer? Für ein Schaf. Ich habe sich ein bisschen geschwängert. Ja, da würdest du auch übergehen, oder? Ist schon so. Komm hinter dem Busch für Mann. Bosch, komm hinter dem Bosch für. Bosch. Bosch. Der Bosch. Und die kleinen Uhren Schöfen, so Ah Uhren ja, da hat sie geritten. noch Setzling. Hure Stöhn. Da, unsere Hure Terminator-Kopfplantage läuft auch gut. Weißt du, was ich meine? Ja, Kürbis, so. Ja. Ja, die ist voll schön, oder? Voll Ja. so am Wachsen und so. Voll Stöhn. Voll schön. Miau. Miau. Ja, aber der Baum ist schon mittelmäßig hässlich irgendwie. Aber ist gleich. Ja, mittelhässlich, hässlich. Mittelhässlich. Mittelhässlich geht ja noch. Jetzt wäre ich, glaube ich, schon wieder fast runtergefallen, aber Ja, ist jetzt der dritte drauf aufgehauen, oder was? Nein, ich fange jetzt gerade an. Warte. Ich mach das jetzt den ganzen Tag. Was? Schöfli scheren. Schläfli schlären. Schöfli leeren. Ich habe so wenig Wolle, Mann, das gibt's gar nicht, ey. Oh Mann, weisse, ey, komm mit. Ich brauche weiße Wolle. Was machst du Wolle. eigentlich da aussen? Nein, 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 nein. Hey, ficke dich, Mann! Nein, die Tür ist aufgegangen. Nein, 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 nein. Geht weg, Mann, ihr Pisser, sei. Ja, aber würdest du ein bisschen schauen, bitte? Zwei sind geflüchtet, Mann. Ah! Und schon wieder wäre ich... Hä? Ist runtergefallen? Ja, fast. Also... Ja. Le Axt. Selber die Schuld, Mann. Wenn er flüchtet, sterbe So. wieder rein. Jetzt weiss ich aber nicht, ob die da innen wach sind. Aber ich probiere es jetzt einfach mal. Theoretisch müssen ja die... Ja, komm, ich lasse doch einfach so. Ist doch wurscht. Aber, warte jetzt, da geht, glaub ich, gar keine Leiter. Ah, mal geht. Hast du das Bett bei dir umeinander? Au. Hey, der hure Baum ist krank im Fall. Wegen? Der verliert Blätter. Die huren Blätter gehen weg. Wieso das? Keine Ahnung. Also beim zweiten Stock oder was? Ja. Okay. Ist das jetzt wirklich dort ein Dings? Ah, das ist doch Scheissdreck. Weißt du was? Ich kille den Baum. Hä? Und wo ist... Wo ist sie? Ja, ich habe da gerade ein bisschen zu kämpfen. Also, ja. Irgendwie... Was ist genau dein Problem? Ich weiss es eben auch noch nicht genau. Okay. Machen wir das Auto so? Ist doch wurscht. Irgendetwas ist verdammt kosmetisch. Was denn? Ah, jetzt muss ich dort den huren Quark abbauen. L Gesundheit. Ja, irgendetwas im Hals. Schau, das Gorgeli. Ja, zum Beispiel. Laguna. Also. Laguna. Machen wir es halt neu. So, bup und du. So. 1, 2, 3, 4. Jetzt müsste ich dort nur noch den huren Quark runterfallen. Ja, soll ich jetzt den Hype schon drauf tun oder nicht? Sind alle so nackt, Mann, die waren schön frei. So, jetzt. Jetzt flutscht's. Ja, der hure Äpfel könnte ich auch noch mampfen. Oh, sag auch essen, wäre mal geil. So. Ich bin eigentlich noch beim Feld gewesen, hm? Ah, da geht's ja auch runter. Das habe ich gar nicht gewusst. Oh, hast du noch eine Schere? Oder wo hat's noch eine Schere? Im ersten Stock, im ersten Baum. Irgendwo hat's, glaube ich, in einer Kiste drin. Ja, schon wieder ein Creeper. Gehst du jetzt ins Baumhaus rein? Nein, noch nicht. Ich verhaue zuerst noch die da fertig. Sonst könnten wir eine Runde pennen. Ja, warte schnell, es ist grad weg. Komm mal grad. Flüder, Pflutsch. Fladerklutsch. Flutsch, Klutsch. Klutsch, der Pflutsch. Die hure Schere hätte ich eigentlich auch können da hinten abdeponieren können. Wo hin? Gerätschuppen. Ja, voll. Weil... Bist du jetzt eigentlich die ganze Zeit ununterbrochen am... Ja, voll. Hey, schau, da oben ein hure anderer Mann. Ein anderer Mann? Die hure Hühner sind einfach die Berner. Ich kann alles wollen aufgeblasen. Ich kann es wieder reingerührt. Ich kann es wieder aufgeblasen. Ich kann es wieder reingerührt. So, ihr hure Hühner. Wow, da unten. Ey. Krass, die Käber legen anders ein. Gib sie mir her. Ja, das sind schon noch so 2, 3 Hühnchen. He? Aber den hier kannst du eigentlich für nichts brauchen, oder? Ja. Ja, was soll ich sagen? Ich weiss es eigentlich auch nicht, ehrlich gesagt. Ja, warte jetzt, was kannst du aus den Eiern machen? Oh, irgendetwas Kuchen. kannst. Ja, Kuchen, genau. Aber sonst noch nichts. Aber Es gell? gibt ja da so eine hure Food-Mod-Kack da. Der Gronk hat das, glaube ich, auch getroffen. Du kannst mit Eier und Brot kannst du irgendwie so ein Brot mit Ei machen. Hure geil. Also so Scheibe Brot mit dem Spiegelei. Okay. Wäre eigentlich schon nicht so hure blöd, weil ja, das Aber hast, von dem hast du alles hure viel. Ja, und Ding ist geil, man. Brot, ey, wenn du mal dein riesen Feld hast, ey, dann kann man anders viel Brot machen. Ja, ist schon so. Brot ist super, ey. Das Nein, Brot ist scheiße. Brot ist das Beste, Mann. Wieso? Nein, das geht eigentlich hure wenig. Nein, Mann, du frisst vier Brot, wenn du ganz leer bist, und hast wieder Ja, schon, Kohle. aber er hat eben schnell wieder Hunger, dunkt mir. Ja, scheißegal, Mann, Brot hast du so viel. Dann nimmst du zwei 64er mit und dann hast du ewig zu essen, Mann. Schon ein bisschen Oh, meine Schere ist tot. Also können wir pennen. so. Ja. Also warte, ich muss Wie irgendwie viel, raus. wie viel hast du jetzt einfach? Oh, jetzt ist Glück. Ich habe vier 64er, ein weisse, ein 7er weiss, 64 schwarz und 37 schwarz, also grau. Das ist einfach voll easy. Ja. Ja, ich bin jetzt auch schon lange dran gewesen, ey. Ja, schon. Ja, aber so wie wir es erst wollen machen mit Monsterfallen, in Anführungszeichen. Weißt du, wie lange wäre das gegangen? So. Das wäre ein bisschen lang gegangen. Oh ja! Man hätte da können ins Ötzi-Haus schlafen. Oh, jetzt sind auch das Bett drin. Ja, das enge Zweierbett. Ah, sagen. Ja, machen wir gerade noch schnell eine Aufnahmepause. Ja, können wir eigentlich machen. Also gut. Dann wir Also, mal hinknacken. ja. Also. Bis Hey. grad. Ja, ciao. Ciao.